Liebe Golffreunde, wir sind in der wunderschönen Golfresort Costa Navarino. Ich habe mich auf dem Messinia Pro-Am teilgenommen. Und heute habe ich einen tollen Schlag aus einem Divot gemacht. Und diese Erfahrung will ich mit euch austauschen. Das war ein unglücklicher Moment früher auf dem 9. Loch in Navarino Dunes, denn mein Ball war in ein Divot, 135 Meter aus der Fahne. Wir wissen schon, dass für einen optimalen Schlag mit dem Eisen, wir schlagen erst den Ball, dann den Boden. Also der tiefste Punkt ist ein bisschen nach dem Schlag. Jetzt mein Ball liegt in ein Divot und ist tief genug und ich habe Schwierigkeiten im Treffmoment. Um mit dieser Situation weiter umzugehen, was mache ich? Ich bringe den Ball extrem rechts, also mein Ball liegt fast gegenüber meiner rechten Ferse. Und das garantiert, dass ich erst den Ball treffe. Und was mache ich noch? Ich greife den Schläger ein bisschen tiefer und deshalb brauche ich eine Schläge mehr. Während dem Schwung, ich behalte mein Gewicht am meisten auf der linken Seite und das garantiert, dass mein Schwung ein bisschen steil ist. Und so schlage ich erst den Ball, dann den Boden. Ich achte auf einen guten Tempo und wenn mein Schwung ein bisschen steil ist, ich bin vorbereitet, dass nach dem Treffmoment der Schlägerkopf bremst ein bisschen. So, eine Schläge mehr, ein paar Bewegungen, immer wichtig, den Ball extrem rechts, während dem Schwung mein Gewicht auf der linken Seite und los geht's. Das war ein toller Schlag. Genau wie am Vormittag. Das war's, meine Damen und Herren. Ein tolles Ergebnis von so einer Situation. Also nächstes Mal, dass wir so einen unglücklichen Moment haben, wir wissen schon, was brauchen wir? Eine Schläge mehr, den Schläger tiefer greifen, den Ball ein bisschen weiter rechts oder extrem rechts, wie ich habe gemacht. Das garantiert, dass den Schläger erst den Ball treffen und während dem Schwung, wir behalten unser Gewicht linke Seite. Das garantiert, dass der Schlägerkopf kommt steil von oben und nach dem Treffmoment noch weiter unten. Viel Spaß!